Mein Name ist Julia Götting, ich bin Kantorin in Hamburg-Langenhorn an der Ansgarkirche und Vorsitzende des Kollegiums des Amtes für Kirchenmusik in Hamburg. Mein Lieblingslied ist das Lied In dir ist Freude. Ich finde es toll, weil es sich durch mein ganzes Leben zieht und weil es die beiden Pole hat, Freude und Leid im Leben. Soll ich singen? Gerne. In dir ist Freude, in allem Leide, o du süßer Jesu Christ. Durch dich wir haben himmlische Gaben, du der wahre Heiland bist. Und so weiter.